Hey Leute und herzlich willkommen zurück auf dem Kanal. Heute mal ein Video in einem etwas anderen Format. Und zwar bin ich hier in Gevenich zum Auftakt der deutschen RC Meisterschaft mit meinem KAT1. Ja, er ist natürlich auf Scale gebaut. Wird nicht so effektiv in diesem Gelände sein, da ich nicht für das Reglement gebaut habe, sondern wirklich für den Trial Truck Scale Faktor. Trotzdem dabei sein ist alles, ich gebe alles und ich nehme euch mit. Klar, mein Trial Truck ist mit 7,2 Kilo sehr schwer, aber die Performance hat er. Nur werde ich halt sehen, wie sehr ich gut durch die Tore komme. Die Tore sind 24 Zentimeter gesteckt. Der Truck selber ist 22 Zentimeter breit, 7,2 Kilo schwer. Und die anderen Trucks sind halt alles auf Performance gebaut. Und ja, lasst euch überraschen, ich nehme euch mit. Auf geht's.